Überdurchschnittliche Alkoholsucht in Hamburg. Laut dem Barmer Institut für Gesundheitsforschung leben in Hamburg deutlich mehr alkoholabhängige Menschen als im Bundesdurchschnitt. Demnach wurden im Jahr 2022 etwa 39.400 Menschen mit Alkoholsucht ambulant oder stationär behandelt. Das entspricht einem Anteil von knapp 2,1% der hamburgischen Bevölkerung. Der Bundesdurchschnitt lag bei 1,7%. Die höchste Alkoholabhängigkeit verzeichnet Mecklenburg-Vorpommern, der niedrigste Wert liegt in Rheinland-Pfalz.